Dreh dich um einmal! Bleib mal stehen! Dreh dich um einmal! Kai, wo bist du denn? Ich probiere zu nehmen! Wie das aussieht halt! Ich denk auch nicht, wo ich mein Auge habe! Warte, jetzt wenn ich mal mit Molten muss! Warte, wo bist du? Bleib mal stehen lassen! Guck mal was du anschätzt! Grafikfehler! Klaft, fang wieder weg! Warte, bleib stehen! Guck mal! Du musst dich auch machen, dann drückt dich alle! Nö! Und? Hä? Siehst du es? Ich will nicht mal dich! Jetzt? Warte! Ah doch jetzt nicht! Steig mal nochmal ein! Und jetzt bist du da! Hör mal! Ich hab mich auf dem Turbo hinggezogen! Hör mal! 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 Siehst auch nur noch mein... Hör mal! Seid! Das ist grad voll schwierig weil ich dich einschätzen kann! Du siehst gerade außen um mich, oder? Ja! Ja, heilig! Hey! Wir haben einmal weg, du! Hast du auch einen Turbo drin, oder? Ja! Alter! Ja, alles gut! Alles auf der höchsten, oder was? Nein, doch nicht! Da wollen wir noch fallen! Pass mal auf, dass er nicht ganz gamache ist, Mike! Dann würde er nicht mehr so fahren! Oh! Oh! Fällst du wegwärts! Wo fährst du hin? Oh, mein Rückwärts! Wo? Oh! Das wäre nur so eine Kurve, manche wie geile das ist! Hey! Hey! Hahahaha! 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 Was? Das ist immer nur so! Echt? Ja! Hahahaha! Hahahaha! Alter! Hahahaha! Ich freu jetzt mal meine Garage! Ja meine, ist wieder da! Hahahaha! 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 Hahahaha!